Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Er trägt eine Brille, weil er schlecht sieht. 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 Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Er isst viel Gemüse, weil es gesund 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 ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kocht Suppe, weil sie Hunger hat. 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 Er trinkt Kaffee, weil er müde ist. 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 Er brinkt Kaffee, weil es funktioniert. Ich lese das Buch, weil es interessant ist. Ich lese das Buch, weil es interessant ist. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir besuchen sie, weil sie Geburtstag hat. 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 Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Wir feiern, weil wir die Prüfung bestanden haben. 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 Wenn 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 es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Wenn Wenn es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Wenn Wenn es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Wenn Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Wenn du Zeit hast, besuchen wir das Museum. Wenn du Zeit hast, besuchen wir das Museum. Wenn du Zeit hast, besuchen wir das Museum. Er fährt schneller, wenn er spät ist. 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 Wenn Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wenn Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wenn Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wenn Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wir gehen spazieren, wenn das Wetter schön ist. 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 Wenn ich müde bin, gehe ich schlafen. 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 Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Wenn es kalt ist, trage ich einen Mantel. Wenn es kalt ist, trage ich einen Mantel. Wenn es kalt ist, trage ich einen Mantel. Er ist glücklich, wenn er Musik hört. Er ist glücklich, wenn er Musik hört. Er ist glücklich, wenn er Musik hört. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. Wir fahren ans Meer, wenn wir Urlaub haben. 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 Wenn es möglich ist, möchte ich teilnehmen. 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 Sie lacht, wenn sie einen Witz hört. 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 Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Das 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 Ich glaube, dass er kommt. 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 Sie sagt, dass sie keine Zeit hat. Sie sagt, dass sie keine Zeit hat. Sie sagt, dass sie keine Zeit hat. Wir wissen, dass Deutsch schwierig ist. Wir wissen, dass Deutsch schwierig ist. Er hofft, dass es klappt. Er hofft, dass es klappt. Er hofft, dass es klappt. Ich bin sicher, dass du es schaffst. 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 Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Wir freuen uns, dass du da bist. Wir freuen uns, dass du da bist. Er denkt, dass er recht hat. Er denkt, dass er recht hat. Er denkt, dass er recht hat. Ich hoffe, dass es dir gut geht. Ich hoffe, dass es dir gut geht. Sie glaubt, dass er sie liebt. Sie glaubt, dass er sie liebt. Sie glaubt, dass er sie liebt. Wir finden, dass das Essen lecker ist. Wir finden, dass das Essen lecker ist. Wir finden, dass das Essen lecker ist. Er sagt, dass er morgen frei hat. Er sagt, dass er morgen frei hat. Er sagt, dass er morgen frei hat. Ich weiß, dass ich lernen muss. Ich weiß, dass ich lernen muss. Ich weiß, dass ich lernen muss. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Wir hören, dass der Zug verspätet ist. Wir hören, dass der Zug verspätet ist. Obwohl Obwohl Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Sie arbeitet, obwohl sie müde ist. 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 kalt ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Obwohl er krank ist, geht er zur Arbeit. Obwohl er krank ist, geht er zur Arbeit. Obwohl er krank ist, geht er zur Arbeit. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Sie tanzt, obwohl sie nicht gut tanzen kann. Sie tanzt, obwohl sie nicht gut tanzen kann. Sie tanzt, obwohl sie nicht gut tanzen kann. Wir bleiben draußen, obwohl es dunkel ist. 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 Er lacht, obwohl er traurig ist. Er lacht, obwohl er traurig ist. Er lacht, obwohl er traurig ist. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Ich kaufe es, obwohl es teuer ist. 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 Wir spielen Fußball, obwohl es schneit. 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 Obwohl er müde ist, liest er ein Buch. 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 Sie singt, obwohl sie nicht singen kann. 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 Obwohl ich Angst habe, mache ich es. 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 Weil Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Er trägt eine Brille, weil er schlecht sieht. Er trägt eine Brille, weil er schlecht sieht. Er trägt eine Brille, weil er schlecht sieht. Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Sie tanzt, weil sie glücklich ist. Er ist viel Gemüse, weil es gesund ist. Er ist viel Gemüse, weil es gesund ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Ich nehme den Bus, weil mein Auto kaputt ist. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kauft ein neues Kleid, weil sie auf eine Party geht. Sie kocht Suppe, weil sie Hunger hat. Sie kocht Suppe, weil sie Hunger hat. Sie kocht Suppe, weil sie Hunger hat. Er trinkt Kaffee, weil er müde ist. Er trinkt Kaffee, weil er müde ist. Er trinkt Kaffee, weil er müde ist. Ich lese das Buch, weil es interessant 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 ist. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Sie lernt Deutsch, weil sie in Deutschland studieren möchte. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir gehen früh schlafen, weil wir morgen arbeiten müssen. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir bleiben drinnen, weil es kalt draußen ist. Wir besuchen sie, weil sie Geburtstag hat. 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 Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Ich schreibe einen Brief, weil ich dir etwas erzählen will. Wir feiern, weil wir die Prüfung bestanden haben. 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 Wenn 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 es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Wenn es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Wenn es regnet, nehme ich einen Regenschirm. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Ich rufe dich an, wenn ich zu Hause bin. Wenn du Zeit hast, besuchen wir das Museum. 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 Er fährt schneller, wenn er spät ist. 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 Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wenn sie Hunger hat, isst sie einen Apfel. Wir gehen spazieren, wenn das Wetter schön ist. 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 Wenn ich müde bin, gehe ich schlafen. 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 Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Sie kommt zu spät, wenn der Bus Verspätung hat. Wenn es kalt ist, trage ich einen Mantel. Er ist glücklich, wenn er Musik hört. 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 Wenn du Hilfe brauchst, sag mir Bescheid. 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 Wir fahren ans Meer, wenn wir Urlaub haben. Wir fahren ans Meer, wenn wir Urlaub haben. Wir fahren ans Meer, wenn wir Urlaub haben. Wenn es möglich ist, möchte ich teilnehmen. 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 Sie lacht, wenn sie einen Witz hört. Sie lacht, wenn sie einen Witz hört. Sie lacht, wenn sie einen Witz hört. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Wenn ich Geld habe, kaufe ich ein neues Handy. Das Das Ich glaube, dass er kommt. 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 Sie sagt, dass sie keine Zeit hat. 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 Wir wissen, dass Deutsch schwierig ist. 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 Er hofft, dass es klappt. Er hofft, dass es klappt. Er hofft, dass es klappt. Ich bin sicher, dass du es schaffst. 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 Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Sie meint, dass es eine gute Idee ist. Wir freuen uns, dass du da bist. Wir freuen uns, dass du da bist. Er denkt, dass er recht hat. Er denkt, dass er recht hat. Ich hoffe, dass es dir gut geht. Ich hoffe, dass es dir gut geht. Sie glaubt, dass er sie liebt. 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 Wir finden, dass das Essen lecker ist. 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 Er sagt, dass er morgen frei hat. Er sagt, dass er morgen frei hat. Ich weiß, dass ich lernen muss. Ich weiß, dass ich lernen muss. Ich weiß, dass ich lernen muss. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Sie hofft, dass das Wetter besser wird. Wir hören, dass der Zug verspätet ist. Wir hören, dass der Zug verspätet ist. Obwohl Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Sie arbeitet, obwohl sie müde ist. Sie arbeitet, obwohl sie müde ist. Sie arbeitet, obwohl sie müde ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Er isst Eis, obwohl es kalt ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Wir fahren mit dem Auto, obwohl der Bus billiger ist. Obwohl er krank ist, geht er zur Arbeit. Obwohl er krank ist, geht er zur Arbeit. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Ich trage eine Jacke, obwohl es warm ist. Sie tanzt, obwohl sie nicht gut tanzen kann. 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 Wir bleiben draußen, obwohl es dunkel ist. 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 Er lacht, obwohl er traurig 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 ist. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Obwohl sie wenig Zeit hat, hilft sie uns. Ich kaufe es, obwohl es teuer ist. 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 Wir spielen Fußball, obwohl es schneit. Wir spielen Fußball, obwohl es schneit. Wir spielen Fußball, obwohl es schneit. Obwohl er müde ist, ließt er ein Buch. Obwohl er müde ist, liest er ein Buch. Obwohl er müde ist, liest er ein Buch. Sie singt, obwohl sie nicht singen kann. Sie singt, obwohl sie nicht singen kann. Obwohl ich Angst habe, mache ich es. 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 Obwohl ich Angst habe, mache ich es.